Bonjour, monsieur, dames, mon nom c'est Yeo. Wir sind im Terminaljahr und heute haben wir einen Unterricht. Normalerweise gibt es 3 Etappen. Die erste Etappe ist die Präsentation, die Entwicklung und die Evaluation. Aber die Evaluation im Terminal findet manchmal am Ende der ganzen Lektion statt. Aber für dieses Mal werden wir 2 Etappen und einen Vorgeschmack der Evaluation machen. Okay? Donc je dis que le programme de terminale, le cours se fait en 3 étapes. Nous avons la présentation, le développement et l'évaluation. L'évaluation se passe à la fin de la leçon parce que les apprenants ont eu le temps d'acquérir tout ce qu'il y a comme connaissance pour mieux être évalués. Mais nous sommes à la première heure de notre leçon. Donc les apprenants n'ont pas tous les outils pour être évalués complètement. Mais nous, à la fin, nous donnerons ce que j'ai appelé un avant-goût d'un exercice qui pourrait les préparer à l'évaluation. Voilà. Bon, schön. Als Aufwärmung habe ich für Sie ein Gedicht. J'ai un poème pour vous qui parle de la paix, parce que sans la paix, on ne peut rien. Ohne Frieden gibt es nichts. Halte dich fest am Anker des Friedens, im Hafen der Familie, wenn du im Meer der Friedlosigkeit der Welt nicht versinken willst. Karl Peter Fröhling. C'est un poème qui parle de la paix. C'est un auteur allemand de 1933. Gut. Nun machen wir weiter mit der Kontrollphase. Das heißt die Korrektur von der Letzteaufgabe. Nous allons commencer par la correction de l'exercice. Nous allons vérifier si ce que nous avons enseigné la veille, il y a une fixation, si les apprenants ont bien assimilé. C'est ce que nous allons faire à travers cet exercice où nous avons demandé aux enfants de nous produire 3 actions de protection de l'environnement. Also 3 Umweltschutzaktionen. Kofi, Sie haben das Wort. Okay. In meiner Umgebung mache ich die Passanten aufmerksam auf ihre Umweltsünde. Gut, das ist schön interessant. Kwame, was ist deine Umweltschutzaktion? Entschuldigung. Ich fege das Haus, ich putze mein Schlafzimmer. Sehr gut, damit kannst du Krankheit vermeiden. Und die dritte Aktion, Jobwe, ja, ich werfe kein schmutziges Wasser auf die Straße. Ja, schön, sonst wird es stinken, das ist nicht gut. Gut, nun machen wir weiter. Nous allons introduire maintenant le nouveau thème, c'est-à-dire la nouvelle leçon. Et nous commencerons d'abord par la situation d'apprentissage qui va nous introduire dans le nouveau thème. Schön. Virginie, lesen Sie mal die Lernsituation vor. Im Rahmen der schulischen Aktivitäten organisiert der Deutsche Club von Lycée Moderne Nangia-Uruguay eine Debatte über Streit und Drogenkonsum in der Schule. 2 Schüler des Deutschen Clubs sollen einen Bericht darüber schreiben. Um mehr über das Thema zu erfahren, wenden Sie sich zu Ihren deutschen Freunden um Informationen über Streitschlichtung und den Umgang mit Drogenkonsum. Alors, dans le cadre des activités du club d'allemand, il y a un débat qui devait être organisé sur la drogue et le conflit en milieu scolaire. 2 élèves du même club ont été choisis pour en parler. Étant donné qu'ils n'avaient pas suffisamment d'informations sur le thème, ils se sont dirigés vers leur correspondant allemand afin de recueillir
des informations sur la drogue et les conflits à l'école. Gut. Nun, Mann weiter. Nous allons progresser alors. Nehmt eure Textbücher, vous prenez les livres, puisque c'est dans le livre que la leçon se trouve, à la page 103, schreibe ganz, ja, ich weiß alles wissen noch, Seite, ja, so ist es, 103. Okay? Okay, schön. Bild auf Seite 103. Wie lautet der Titel hier? Der Titel ist da, kein Problem. Okay. Nehmt bitte einen Bleistift. Nehmt bitte einen Bleistift und nummerieren Sie die Fotos von links oben bis rechts unten. Alors vous allez numéroter les images, les photos que vous voyez en haut, de gauche à droite. Gut. Okay, kommen Sie mit? Ja, Sie sind wunderbar. Sie sind ganz interessante Schüler, Klasse für Sie. Ja. Gut. Nun geht es um eine Klassifikation der Bilder zu machen. Wo gibt es eigentlich ein Problem und wo gibt es kein Problem? Ich fange schon. Vous allez dire ces 5 images, là où il y a un problème, parce que le thème c'est ça, et là où il n'y en a pas. Alors, nous commençons par Bild 1. Oro, was ist auf dem Bild 1 zu sehen? Bild 1, hier. Ah, es gibt ein Problem. Okay, was ist das Problem? Es gibt einen Streit. Oder ein Konflikt. Und das ist doch ein Problem. Wir machen weiter. Bild 2. Aha. Bild 2, was passiert auf Bild 2? Wie sieht er aus, der Mann da? Er ist ein Sportler. Ist Sport ein Problem? Leider nicht. Das ist kein Problem. Sport macht auch fit. Und durch Sport kann man gesund bleiben. Das ist kein Problem. Bild Nummer 3. Was passiert là? Was passiert auf Bild 3? Bild 3. Ja, bitte schön, Jo. Bitte, es gibt ein Problem hier. Ja, wieso denn? Was ist das Problem hier? Er konsumiert Drogen. Also, das ist ein Problem. Drogenkonsum ist ein Problem. Und Bild Nummer 4. Gibt es kein Problem? Aber doch, es gibt ein Problem. Was ist das Problem? Sie sehen Zigaretten, Tabletten. Also, das ist Nikotinkonsum. Und das ist auch ein Problem. Okay? Und das letzte Bild. Ist das ein Problem auch? Gibt es Droge oder Nikotin hier auch? Nein, das ist kein Problem. Sie sehen hier eine Familie, eine Freude. Es gibt keinen Konflikt. Es gibt also Frieden. Gut. Das war die Beschreibung der Einstiegsseite. Aber hier, ich interessiere mich persönlich auf natürlich Bild Nummer 1. Nummer 1, was sagen Sie? Es gibt da was passiert? Es gibt da einen Streit. Und ein Streit, was muss man machen? Okay, ich habe mir das Wort. Es gibt einen Streit hier. Ein Streit, was muss man machen?
Man muss den Streit natürlich lösen. Also bitte auch Seite 104. Wie lautet der Titel, bitte schön? Streitschlichtung A1, Konflikte friedlich lösen. Schön. Sie machen dabei die Arbeit A1a. Wer liest vor? Wie sollten sich die Lehrer verhalten, wenn es in den Pausen auf dem Schulhof Streit gibt? Ich spreche darüber in der Klasse, mit Hilfe natürlich von den Ausdrücken im Sprechblase hier. Gut. Schön, nach der ersten Lektüre, das korrigieren wir in Plenum. Das Beste wäre, den Konflikt friedlich zu lösen. Super. Sie sollten den Konflikt schlichten. Wunderbar. Es wäre gut, wenn die Lehrer dabei helfen, den Konflikt zu lösen. Fantastisch. Jetzt machen wir Übungen zum Verständnis. Und die erste Übung ist Übung A1b, Seite 104, Textbuch. Was müssen Sie machen? Sie lesen den Text und Sie beantworten die Frage, wer hilft bei Problemen? Lehrer oder Schüler? Und das machen Sie in Gruppen. Ich habe 2 Gruppen gebildet. Die erste Gruppe, Sie lesen von Zeile 1 bis Zeile 20 und Sie beantworten auf die Frage. Die zweite Gruppe, Sie lesen auch von Zeile 20 bis Ende und versuchen auch auf die Frage zu antworten. Aber zu Hause können Sie das umgekehrt machen, damit alle den ganzen Text lesen. Die Gruppe 1 könnte von 20 bis Ende lesen und umgekehrt. Gut. Die letzte Übung ist die Übung A1w, Seite 104, Textbuch, ordnet die Sätze zu. Ich habe schon ein Beispiel gegeben, 1 passt zu Ö, 2 zu B. Also sie macht den Rest weiter zu Hause und sie schreibt ab. Schluss mit dem Unterricht. Ich bedanke Ihnen bei euch.